So, Chat. Also, wir sind jetzt hier in der Wohnung drin und hier ist mein Streaming-Setup. He crazy, Digga. Das ist mein Streaming-Setup. Hier werde ich dann die nächsten Tage streamen. Hier in der Ecke, gerade am Fenster. Wenn ich raus. 9666666 ist das CP. Geil. Wir haben diesen Tisch hier, by the way. Guck mal das. So, und jetzt werden wir mal umschwenken. Jetzt nehme ich mal die Kamera und hier ist Adi und da sitzt meine Freundin noch nebendran. Auf ganz entspannt. Nee, du musst so und dann so. Wie? Ich höre nichts. So und dann so. Oder? Küssen du oder musst so was? Schulter an Schulter. Und dann so und dann so. Wir haben hier das Sofa zum Chillen. Und hier kann man auf dem Fernseher gucken. Und hier unser Red Bull Kühler. Grüße gehen raus an Red Bull. Die supporten uns hier ein bisschen bei der Streaming-Woche auf ganz gediegen. Wir haben hier Red Bull drin. Und es ist wirklich sehr, sehr wichtig, Chat, dass der Red Bull Cooler immer gut gefüllt ist. Immer gut gefüllt ist. Und es immer gut aussieht. Ja, Küssen Big, big thanks. an Red Bull, nicht nur für die Streaming-Woche, auch sonst immer wieder Ja, geile wirklich. Projekte und so. Machen immer wieder was. Und die sind immer offen für so Stuff und die fragen nicht, ja, bla bla bla, bla, sondern die sind immer offen für so Projekte und die supporten das. Das ist überhaupt nicht selbstverständlich. Andere Firmen sind viel komplizierter Ja, und so genau. weiter und Also so fort. Red Bull ist Grüße gehen wirklich, raus. Ey, erstmal for real. Red Bull ist wirklich, das sind Macher. Dann haben wir hier einen Sessel. Den Sessel, da kann man sitzen, oder? Ja. Frage im Chat, wurde in diesem Sessel schon gesmashed oder nicht? Auf diesem doch schon, oder? Auf diesem schon? Ja, vielleicht so. Weiß auch nicht. Gut, Das der ist der Dank, Stuhl. okay. Wir haben hier so ein geiles Licht, das leuchtet. Das ist sehr, sehr geil. Es gibt das gewisse Ambiente, sagt man. Dann haben wir hier drüben ein Klavier. Ich will noch gucken, dass ich das irgendwie anbekomme. Ich will im Stream, ich muss. Kannst du spielen? Nee, aber man kann vielleicht so lernen mit so Und einem hier YouTube-Video. ist ein Fernseher und hier können wir dann streamen. Hier spielen wir heute Switch. Wir spielen auf diesem Fernseher, by the way. Wir haben richtig viel Platz. Und Hier da kann werden wir man dann hier so Switch spielen. Switch Sport. Oha, wohin? Dann ist hier mein Setup, das ist gleich wie im letzten Jahr. Ja, kannst du mal hier, film mal hier rauf, dann sehen die Leute, wie das gemacht wird. Das Also hier hier? drüber wird jetzt gestreamt. Hier, so wird gestreamt. Schau mal, hier jetzt unendlich. Schau mal, die Screens, die werden in die Unendlichkeit durchgehen. Ein schwarzes Loch wird hier entstehen. Genau, hier wird gestreamt. Wir können mal zeigen, was wir alles für euch hier nach Lugano geschleppt haben. Hier, das ist das ganze Equipment, Streaming-Setup, hier Kamerazeug. Bei mir hinten auch noch ein riesen Kabelsalat. Und ganz, ganz wichtig, aber ich weiß jetzt nicht, wo er ist. Was? Das hier. Das ist unser Insektenbändiger, weil wir haben gestern So viele Insekten hier drin gehabt. Wir haben gestern die Tür offen gelassen und haben dann gedacht, ja, es hat nicht so viele. Dann sind wir näher zum Licht gegangen. Da war wirklich ungelogen, 100, 200. ein paar Insekten waren dort. Und hier, also wirklich, hier habe ich schon einmal reingeschissen. Ne, sag ich jetzt, wie es ist. Hier sitze ich so und dann. Aber wir lassen die Tür auch immer offen, weil wir sind hier eine Familie. Und dann ist hier noch die Küche. Hier werden die Big Baba Kochstreams entzündet dann. Dann sind hier drin, Chat, die Spare Ribs. Für morgen die Spare Ribs, das wird nice. Ich hoffe, es wird nice. Ich hoffe, du kannst kochen. Morgen werden die 4 Stunden Spare Ribs gekocht. Das wird sehr, sehr geil. Wie gesagt, mit dem können wir die Wohnung putzen. Glaub mir, so ein Handstaubsauger ist underrated as fuck. Der ist gar nicht so teuer. Kostet 60 Franken. Aber der ist stabil. Den habe ich auch immer in meinem Auto drin. In meinem Opel Corsa E. Schaut euch mal an, hier in dieser Ecke, das ist meine Streaming-Ecke, das ist Adis Streaming-Ecke. Es sieht extrem geil aus, wirklich. Ja. Dann haben wir hier noch das Setup Adi fährt kein von Ronnie Tesla. May. Aufwendiges Setup, ne? Sie probiert hier wirklich zu lernen oder zu studieren. Ja. Würdet ihr hier lernen können bei uns? Sag mal, geht's noch oder was? Was ist jetzt hier? Französisch. Okay, warte. L'abréviation CPC Dessin. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen, Leute. Wenn ja, dann lasst mir sehr gerne ein Like da. Das ist in eine sehr, sehr komische Richtung hier abgedriftet. My heart went My heart just got stuck.